Welcome back. Hallo! Halli, hallo, hallöchen. Nerdy Birds spielen Super Mario Odyssey. Mit dem Chris. Und dem Raffi. Das ist Episode 12. Wow. Und wir sind voll gehypt, immer noch. Absolut. Das Game ist fantastisch. Es ist immer noch wunderschön. Ja, Echt der Sonnenuntergang absolut hübsch. hebt ewig. Und das ist cool. Für immer und ewig. Wir brauchen noch einen Monat, damit wir da auf unserer gestrandet, kann man nicht sagen, abgestürzt, Abgestürzstelle, Absturzstelle wieder davon können. Gestrandet. Mal kann. Gestrandet, da ist man am Strand. Wenn du im Felsen landest, bist du gefelset. Ja, und wenn du mit dem Auto irgendwo stehen bleibst, bist du dann teeret. Dann bist du auch nicht gestrandet. Dann bist Ja, aber man hast du eine sagt, Panne. Dein Gesicht hat eine Panne. Eben, wir brauchen noch einen Mond. Jetzt müssen wir noch schauen, wo das wir den. Oh, Okay, wir nehmen den. Easy. Ja. Den Du hast wieder vorhin den einfachen Job gegangen, hä? Ja, Ist wieder Aussicht klar. auf Island Toxico. Toxico. Also Island macht Sinn. Toxico. Ah, schau, jetzt zeigt uns das Game schon wieder, wo wir ran sollen. Ich kann doch wieder fliegen. Oh, ich kann wieder rauf teleportieren. Wir haben ja. Ah, du bist ganz grusig. Schneidest du das bei dir raus? Nein. Wir sind echte Menschen. Ah, du bist so dumm. Du hättest dort noch ins Loch hineingehen, dort hat es noch etwas drin gehabt. Soll ich nochmal runter? Ja, geh nochmal runter. Ah. Scheiß drauf. Wir sind ja nicht in einem 100 Also weißt du, du musst ja nicht- Run. Sind wir nicht? Okay. Nicht, oder? Nein. Titan. Uhu, ja. Kann ich auch so? Kann ich. Ja, nicht. Ich glaube nicht, nein. Okay, danke. Ist ciao. Ah, er kommt gerade mit. Das ist ein cooler Kollege. Ah, und Joe ist schon weg. So, Eigentlich jetzt schade. flickt das hure Schiff, damit wir weiterfliegen Flick können. andere Flip. Damit wir am Bowser in Arsch treten können nachher. Ins Vödli. Entschuldigung. Ins In Füdli. Hintern Füdli. treten. Ah, schau. Es ist zwar wieder ganz, aber die Farbe ist immer noch weg. Hure doof, was soll der Scheiß? Jetzt sieht es, weißt du, so richtig verbraucht aus, wie so ein Krieger, weißt du? Wo du die Narben siehst und so. Yay! Sind es dann alle Münzen, was es da rein gibt? Nein, da gibt noch ein paar. Schon, Wir oder? haben den ganzen Teil von dem Level gar nicht besucht. Sondern der untere Bereich vom Sumpf mit so Drehscheiben und alles Ist Mögliche. alles immer noch so rot, als wären wir auf der Venus gelandet. Und hat dann ein bisschen Luftknappheit. Wahrscheinlich schon. Ja, der Mario kann das. Meine Galaxy ist es auch gegangen. Stimmt. Ob mit oder ohne Atmosphäre. Bla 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 bla. Ja. So. Und schon ist Nacht. Ah, darum ist es so lange Sonnenuntergang gewesen, hä? Ah, weil es Nacht wird. Ja. Damit man es auch begreift, dass es Nacht wird. Ich glaube, die Zeit bleibt einfach stehen auf der ganzen Welt. Ui, du. New Donk City. Hure viel Werbung. Das sollen wir Ist gerade auch kaputt nicht so machen. Willst du ihn noch umziehen oder willst du das gerade abhalten da? Nein, ich hätte die andere Kleidung wählen. Kannst du immer noch? Ich wollte einfach kaufen. Oh, hallo, wer ist das da? Oh, hallo Müsli, du siehst super aus von hinten. Dude. Ja, du hast von Anfang an Arschtrampen gehabt, und dir lieber in Ja, aber beim Bowser. Und das war aggressiv gewesen. Ah, nicht. Und nicht flirtig. Flirtig. Jetzt kann ich umziehen. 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 Und sie. Zieh dich aus. Los. Ja. Ich hab dich viel Blut gesehen. Okay. Aber nur wenn wir die anderen treffen nachher. Ah, du. Oh. Was? Komm, wir gehen so. Perfekt. Yay. Also los! Jetzt ist So. mir noch etwas wundern. Ja, und zwar wer die mysteriöse Frau in Rot ist. Nein, überhaupt nicht, das weiß ich schon. Aber bisher, jede Frau, die ich kennengelernt habe, die einen älteren Bruder hat, der gamet, tut selber auch gamen. Du hast eine jüngere Schwester. Ja, Sie ist wie viel jünger als du? 5 Jahre. 5 Jahre. Tut sie auch gamen, wegen dir? Also sie hat sich jetzt eine Xbox One geholt. Was? Ja, ich kann es auch nicht können verstehen. Du hast verdammt versagt als Bruder. Nein, ich habe ihr das schon gesagt. Sie hat mich gefragt wegen der Einstellungen, Raffi und so, wie machen wir das? Ich so, das bist du selber schuld. Aber, sie ist Bürgermeisterin. Pauline, hallo. Pauline. Für die Leute, die jetzt gerade nicht «Aha» machen, Pauline ist die erste Prinzessin gewesen, die du musst retten im allerersten Donkey Kong Game, wo du da so cool hast müssen, da die rote Rampe drauflaufen. Aha, Moment. Und jetzt ist sie Bürgermeisterin. Sie ist Bürgermeisterin und findet es voll cool, dass das Ungeheuer namens Bowser. Die ganze Stadt verwüstet hat und zugespammt und da die ganze Aber warte, Vandalen. dann mal die beiden Menschen da zeigen, sie und der Dude, der den Regenschirm Ah ja, apropos, erstmal Menschen, Menschen, fuck Menschen! Also in der Wüste haben wir ja schon mal einmal einen gesehen. Ja, aber es ist da wirklich, sind sie, von da kommen sie. Sie sieht aus wie der Mario, einfach grösser, aber die anderen sehen einfach, So Menschen, einfach nicht ähnlich aus. Und das ist es passt einfach so gar nicht. Es Und das passt ist ja, überhaupt nicht. es ist das, was mich so gestört hat. Es ist, als ob sie die irgendwie so Es ist das, nach was vorne mich gestört gehabt hätten. hat. Sie haben so, okay, wir haben irgendwie noch die übrig. So Sims 5 hat irgendwie noch Assets gehabt zum Verkaufen und danach hat Nintendo so, ist gut, wir nehmen es und tun es bei uns in unser Game rein. Aber auf eine Art ist es irgendwie auch noch lustig. Ich habe mich mit dem Andy darüber unterhalten und er hat gefunden, hey, Mario darf das. Ja, Es ist wirklich, es ist okay. Sonic nicht, Mario Nein, darf's. Sonic schießt für Sonic, ey, hallo. Dem gebe ich höchstens einen Headshot. Gibst am Hedgehog am Headshot. Ja. Das ist clever. Gell? Wirklich, ich und meine Wortwitz. Leck mal am Jopen. So ein lustiger. Hast du gesehen, wie ich dort gelandet bin? Ja, wahnsinnig. Ich spiel so weg. Los. Das ist hure cool. Es da. ist so lässig. Und ich kann sogar gumpen. Oh, Wow! Das ist ja wohl Alter. das stärkste hure Töffli aller Zeiten. Weißt du, wie früher mit Maxi? Dude. Oh Mann! Du hättest können abspringen. Hättest dich können retten. Ja, ich bin jetzt einfach. Ich Wenn du nicht so hure schlecht wärst. Ja. Ich kann. Als ich das gespielt habe, das ganze Level Damals. bis zum Boss mit dem Roller. Okay, und ich will das jetzt auch probieren, einfach zum Skills zeigen. Okay. Okay, Du hast 8 Minuten Zeit. und los. Über alles. Du kannst. Oh, Das geht nicht, ja. Oh, warte mal, was ist das gewesen? wo ist was? Ah, gewesen? nein, ist gut, okay. Ich habe gemeint, es hat etwas geleuchtet dort, aber es ist nur. Kannst du das Taxi auch fahren dort? Warte schnell. Muss mich konzentrieren. Ja, du schaffst es. Okay. Gumba. Kumbaya, my lord. Weißt du, ich muss das schon. Oh, du. Oh, du. Oh, du. Ah, nicht schlecht. Ich bin beeindruckt. Ah, Muss ich schon sagen. Skill, Bro, Skill! Ja. Ich habe gemeint, man muss das machen. Darum habe ich es gemacht. Gehabt. Wirklich, really. Selber die schuld. So, was machen wir mit euch? Dang, dang, dang. Dang. Nicht schlecht, nicht schlecht. Ich bin schon ein bisschen beeindruckt. Ja, ehrlich findest du mich gesagt. geil, gibst du. Ja, schon ein bisschen. Ich bin da sogar das ganze Dings drauf mit dem Oh, das Töffel. war ein Fan. Wirklich? Okay. Ja, mach jetzt alles. Ja, okay. Schön, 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 schön. Weil eben, weißt du, ich bin so, ich habe GTA immer nur mit dem Töffel unterwegs. Und ja, GTA Mushroom Kingdom. Hoppala. Hure all das ist mir passiert. Apropos GTA, ich stream. Oh, kann ich Oh, nicht zurück? hat's noch rückwärts gegangen? Oh. Nein, hat's nicht. Schade. Ich stream momentan The Simpsons Hit and Run über den Twitch-Kanal Nerdy Birds. Falls ihr mal Lust habt zum Reinschauen, ich feiere es gerade mega. Das ist wirklich ein cooles Spiel. Ja, Hit habe ich and Run nie ist der gespielt, Hammer. aber es ist einfach. Es ist GTA mit Simpsons-Charakteren, oder? Ja, ein bisschen simpler natürlich. Ja, natürlich, ja. Ohne Mörd. Ohne Mörder und Dirtschläge. Dirtschläge. Mörd und Dirtschläge! Block. Die Ohren Gumbas vertragen Und schon. jetzt? Kannst du den Wandsprung auch machen mit dem Töffli? Nein, Nein. nicht da. Du musst hindern. Schade, da jetzt muss ich da halt. Da kannst du es nicht mitnehmen. Where is my moped? Das ist eigentlich schon noch brutal. He? Du kommst in dieser Stadt an, weißt von nichts und so, und dann musst du einfach das erste grad schnell die Stadt retten. Ja. Aber ich meine, hey, wir sind Super Mario. Mario! Mario! Ah, sind wir so weit hinten. Ja. Bip, bip. Schwingende Brise. Voll ins Face. In face. Ah nein, ich muss gerade da so. Es ist so cool. Oh, okay. Was passiert da? Ah, nicht schlecht. Das ist gerade eine recht schöne Demonstration von Skill gewesen. Alter, ich spiele nicht seit gestern Mario. Was meinst du eigentlich? Ich spiele es seit vorgestern. Ah, Nicht so wichtig. Botzton. Oh! Tja. Das ist nur. Ich habe nur Ah, die zu viele. früh gelobt. Ah, scheiße! Zu früh gelobt. Aber das wäre echt cool gewesen. Ja, vieles wäre noch cool gewesen, wenn man es nicht verkackt. Oh Mann! Ah! Nochmal, hä? Jawohl, jetzt schaffst du es, komm. Vor allem der Goomba einfach so, hey, was ist da los? Ich komm nicht raus. Oh, jetzt ist er weg. Aber wahrscheinlich wartet er jetzt oben auf dich. Ah, okay. Ah, lässig! Nein. Nein, ich mache immer Tu den einfach falschen Knopf. normal. Ja, oh. Nein, gang jetzt runter. Culo, Culo. Du machst es einfach so knapp. So spannend. Okay, gut. Alles ist gut. Ich habe langsam einen heißen Kopf. Coole Münzen. Das ist für die, die es vielleicht noch nicht gesehen haben, die Münzen haben auf der einen Seite die Silhouette von der Stadt und auf der anderen die Silhouette von der Pauline. Polin. Pauline. Wie lange Ist sie eine Polin? Wie lange ist sie eigentlich schon Präsidentin da? Keine Ahnung. Ah, darum kommt der Donkey Kong vor. Ah, ja, Raffi. Oh. Darum heisst die Stadt auch New Donk City. Ah, wieso Donk? Was ist ein Donk? Ein Donk. Ja. Du bist ein Donk. Ah, wegen Ah nein, sorry, Donk. du bist ein Ikong. Honk. Gang runter, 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 runter. Der Donk, Ik, Onk. Donk, Ik, Kong. Jawohl, wegen dem Donkey Kong. Wenn du jetzt ein bisschen schütteln tust, jawohl. Mein Junge hat Klimpert gerade es so schön. mitgeschüttelt, ja. Jawohl, mach. Du schütteln. Okay. Sorry. Wir haben es doch von deiner Schwester gehabt. Ah ja, genau. Was von Xbox meiner One. Schwester? Ah! Aha. Nein, sonst habe ich kein Interesse an deiner Schwester. Was willst du eigentlich? Hey, hallo? Ja, sie hat die Xbox One geholt. Ich hoffe, sie hat Freude daran. Sie hat sich das Assassin's Creed noch geholt dazu. Das Neue? Ja. Cool. Wird ihr vielleicht gefallen? Ich weiß es nicht. Aber ich sag's mal so, Aber wieso hat sie das Gefühl, dass man sich eine Xbox One... vielleicht hat sie, ich weiß nicht, vielleicht hat sie gerade ein Angebot gehabt, oder hat sie von jemandem bekommen, ich weiß es nicht, sie hat auf jeden Fall eine. Okay. Okay. Ja, Ich hatte schon mal eine Kollegin gehabt, die mir so geschrieben hat, so, hey, was gibt's da für Games auf der PS? Und ich so, ja, was willst du denn so? Ja, ich weiß nicht. Bisschen gamen. Ich bin in den Discount gegangen und ich habe gesagt, ich will gamen und ich habe gesagt, ich will Mario Kart können spielen und dann hat er mir eine PS3 verkauft und ich habe mich so fest aufgeregt. Ah, Und kann dann ich da habe ich gedacht, rüber? look, ja, dort kannst du noch rauf, ja. Wie? Und dann hat sie gesagt, Lady, das nächste Mal, du darfst, wow, Skill, Dude. Dann habe ich gesagt, das nächste Mal frag einfach mich. Oder ich gebe dir gratis Tipps und alles mögliche Sichs. Aber du nicht einfach eine PS3 kaufen, einfach weil dir ein Dude im Laden das gesagt hat. Ja, also das sind Vor allem, das wenn du ist ihm gesagt hast, du willst gerne Mario spielen. Das Einzige, was es nicht gibt auf der PS. Ja. Ja. Und aber, jetzt hat sie eine PS3 und sie hat My Little Planet gespielt drauf und noch irgendwie noch Aber das ist irgendetwas ein cooles anderes. Spiel für ein Mädchen. Ja, klar. Ein Mädchen. Sie ist eine Frau. Okay, ah, sie ist eine Frau. Der Punkt ist, sie hat nicht das bekommen, was sie wollte. Aber das ist jetzt ein guter Zeitpunkt zum Die Aufhören. meisten Frauen kommen es nicht über, was sie wollen. Ah. Ja, auch Männer. Okay, gleichgeschlechtlich. Jawohl, So, noch eine gute Gleichgeschlechtlich. Position. Jawohl. Sie. Perfekt. Gut. Oh, was ist das? Das finden wir raus In der nächsten Folge von Super Mario Odyssey. Mit den Nerdy Birds. Easy Chat. Ah, ist das jetzt geil gewesen?